Ich brauche Geld. Wofür denn, mein Junge? Ich möchte Drogen kaufen. Als Ausländer in Deutschland, das stelle ich mir ganz schön schwierig vor. Aufenthaltsgenehmigungen, Visa-Probleme. Das ist mein Deutscher. Ja, nur das macht die Sache natürlich einfacher. Hier von wegen, Zeiten ändern sich, Zeiten ändern dich. Es wurde viel zu viel auf einmal kam, ich kenn das nicht. Und ein Verständnis wurde langsam mein Gefängnis. Ich wusste, dass mein Leben dir zu fred ist. Er ist verschwunden, der glanz in deinem Blick. Auf einmal, wolltest du nur anders sein als ich. Dich auch geben, daran hätt ich nicht gedacht. Habst du aufgesagt, ich besser mich mein Schatz. Ich muss hohen, ich bin.